Mario, ich habe deine Prinzessin! Halt Maul, du Eidechse! Du! Ja genau du! Was ist eigentlich dein scheiß Problem? Du blöde Schnäpfe! Wow, du bist blöd! Sag mal, wie blöd bist du eigentlich? Hast du es nicht langsam satt gefangen, um zu werden? Du blöde Schlampe! Das war aber ein wenig... Glaubst du, ich hab kein Leben? Hab ich nicht schon genug mit Scheiße zu tun? Ich als verdammter Klömpner? Soll ich kurz rauben? Ich habe so viele verfickte Schildkröten getötet! Mann, wenn ich nur noch einen sehe! Gottbeschissene Viecher! Die tun doch bloß ihren Job! Warte nur bis ich zu dir komme, du fettes Rindvieh! Du glaubst, ich bin fett? Das ist das letzte Mal! Das letzte scheißverdammte Mal, dass ich seinen scheiß Arsch rette! Wir gehen jetzt heim und rate mal, was du nutzt! Meine Eier! Und, äh, wann kämpfen? Wenn du unbedingt mit jemandem kämpfen willst, dann geh zu meinem scheiß behinderten Bruder! Ach, ich bin den ganzen Rotz hier leid! Fuck! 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 Ich bin... Fuck! Ich bin fett! rom